Hallo Freunde, der 19. Januar rückt näher. Dort treffen wir uns vorm Reichstag für deutsche Kultur in Deutschland. Und ich habe ja schon eine kleine Liederliste an das Video angehängt, an den Demoaufruf. Sie wurde ein bisschen erweitert. Die neue Liste kommt auch noch. Und ich werde auch Hefte mitbringen, dass jeder einen Text hat, der da kommt. Aber wenn ihr euch schon mal ein bisschen vorbereiten möchtet, dann habt ihr jetzt die Gelegenheit. Ich singe euch jetzt drei Lieder, die wir auch dort singen möchten, die vielleicht so vielen noch nicht bekannt sind. Und deswegen möchte ich sie jetzt euch einmal bekannt machen. Ja, die schwarz-weiß-rote Fahne da hinten, die ist nicht verboten übrigens. Das ist ja ein Symbol, was in Ordnung ist. Der Adler und hier der Wohlan-Aufkleber in seinen Klauen. Ursprünglich ist das Eiserne Kreuz. Deutschland, meine Heimat. Ja, ich fühle es immer mehr. Und deswegen passt das erste Lied auch sehr gut. Da geht es natürlich um Deutschland. Es ist vielen sicherlich nicht bekannt, manchen vielleicht schon. Es wurde extra für mich komponiert und getextet. Großartige Arbeit, wie ich finde. Im Stil eines alten Volksliedes, aber modern und der Text zeitlos passt eigentlich immer. Wohlan, wohlan, und so klingt es. Wohlan, wohlan, die Zeit ist nun gekommen. Habt ihr es denn noch nicht vernommen? Des dunklen Feindes Lüge bricht und heller strahlt der Wahrheit Licht, bis alle Welt erwacht, bis alle Welt erwacht. Drum auf, es gilt Deutschland zu retten. Streift ab das Joch und eure Ketten. Die Wahrheit ist das höchste Gut, sie einzufordern braucht es Mut, das liegt in unserer Macht, das liegt in unserer Macht. Wohlan, lasst uns gemeinsam reisen. Es wird der rechte Weg sich weisen. Steht brüderlich mit Herz und Hand für Deutschland einig, Vaterland. Noch ist es nicht vollbracht, noch ist es nicht vollbracht. Wir stehen brüderlich mit Herz und Hand. Ein schönes Lied, wie ich finde. Das nächste Lied, nein, nehmen wir das jetzt erstmal, ist auch wunderschön, schon wesentlich älter, von 1945, als Deutschland in Trümmern lag, hat ein Mann ein Gedicht geschrieben, Wilhelm Pleyer, und es wurde auch vertont von Frank Rennecke und auch von Axel Schlimper. Mir gefällt es sehr gut, ich möchte es euch vorsingen. Als ich es zum ersten Mal gehört habe, da hat es mich wirklich weggerissen. Land der Liebe, Land des Schönen, Land des Schaffens und der Kraft, Land in Trümmern und voll Stöhnen, Land in Ängsten und erschlafft, trotz dem Hohn des Erdenballes, trotz dem Hass, der dich umstiebt, Deutschland, Deutschland, über alles sei geliebt. Heilig Land der hohen Meister, Land der Weisheit und der Kunst, neblig Land verworrener Geister, Land in blutig rotem Dunst. In der Tiefe deines Falles sei dein Weizen neu gesiebt. Deutschland, Deutschland, über alles sei geliebt. Land geplündert und geschändet, doch des Besten nicht beraubt. Land der Sehnsucht nie vollendet, Land, das an Vollendung glaubt. Hör die Stimme klaren Halles, hör die Stimme, die vergibt.
Deutschland, Deutschland, über alles sei geliebt. Hör die Stimme klaren Halles, hör die Stimme, die vergibt. Deutschland, Deutschland, über alles sei geliebt. Für Deutschland, für deutsche Kultur. Das letzte Lied, das ist ein bisschen schmissiger. Auch das kennt viele, wenngleich vielleicht nicht in der Version, in der ich es gerne singe. Die ist relativ neu. Der Gott, der Eisen wachsen ließ, der wollte keine Knechte. Drum gab er Säbel, Schwert und Spieß dem Mann in seine Rechte. Drum gab er ihm den kühnen Mut, den Zorn der freien Rede. Bestände bis aufs Blut, bis in den Tod die Fehde. So wollen wir, was Gott gewollt, mit rechten Treuen halten und nimmer im Tyrannen sollt die Menschen Schädel spalten. Doch wer für Tand und Schande ficht, den hauen wir zu Scherben. Der soll im deutschen Lande nicht mit deutschen Männern erben. Deutschland, heiliges Vaterland, o deutsche Liebe und Treue, du hohes Land, du schönes Land, wir schwören dir aufs Neue. Dem Buben und dem Knecht die Acht, der Speisekrähen und Raben, so ziehen wir aus zur Hermannschlacht und wollen Rache haben. Lasst brausen, was nur brausen kann, in hellen, lichten Flammen, ihr Deutschen alle Mann für Mann, fürs Vaterland zusammen. Herzen Himmel an die Hände und rufet alle Mann für Mann, die Kindschaft hat ein Ende. Lass klingen, was nur klingen kann, die Trommeln und die Flöten. Wir wollen heute Mann für Mann mit Blut das Eisen röten. Mit Henkers und mit Knechteblut, o süßer Tag der Rache. Das klingelt allen Deutschen gut, das ist die große Sache. Lasst wehen, was nur wehen kann, Standarten wehen und Fahnen. Wir wollen heute Mann für Mann zum Heldentode mahnen. Auf Liege stolzes Siegspanier, voran den kühnen Reihen. Wir siegen oder sterben hier den süßen Tod der Freien. Der Gott, der Eisen wachsen ließ, nur wenig verspielt. Diese Lieder, die könnt ihr üben. Und am Donnerstag, Quatsch, was rede ich denn? Am Samstag, den 19., da singen wir sie dann vorm Reichstag alle zusammen, alle gemeinsam. Um 11.30 Uhr beginnt alles mit einer Gedenkveranstaltung für die Opfer des heutigen Krieges, also die Opfer der Einwanderung mit der Leine des Grauens vorm Kanzleramt und dann ab 12 Uhr, 12.30 Uhr vorm Reichstag. Ich hoffe, ihr kommt zahlreich. Na dann, wohl an.